bleibt immer gleich. Und somit Christi zurück zu Fallout 4. Wir sind hier in Gutshaus Group und werden jetzt eine kleine Nebenmission machen, hier in Nahant Chapel, und zwar Search for the Tech. Wir suchen Technologie, die wir dann für uns selbst behalten. Genau, wir sind kleine Opportunisten und das werden wir auch so beibehalten. Ja, genau. Was wir jetzt dann genau weitermachen. Pulaski, Atombunker für kleines Geld. Man hat's eh gesehen. Und was wir dann machen, das kann ich da einfach nicht verraten, weil ich's nicht weiß. Ich bin momentan relativ planlos, was das Spiel angeht. Oh Gott. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Na wirklich, Ada, du bist ja so eine Schlauwatzen. Das war Kind des Atoms. Okay, jetzt kenn ich mich aus. Nicht. Widerstand ist zwecklos. Ich wart eigentlich nur, bis es wieder ein bisschen wie ein Arschloch anfängt. Bist du deppert, 300 Erfahrungspunkte nur für den Gunner? Wow. Wende dich hin zu Atom. Nö, keinen Bock. Ada, wir haben noch was übersehen da oben. Ich werde dich zurück ins Licht zerren. Echt? Ja, dann komm her, ich zerr dich in die Hölle. Du. Großer Atom, ich übergebe dir diese wankenden Knochen. Ich übergebe dir diesen schwachen Körper. Wow, ja, ganz ein Schlauer, ha? Habt ihr das? Schluss mit dem Versteckspiel. Wow! Lass das Feuer seinen Schneid Waffen ab, Ma'am. Da brauch ich nicht einmal viel sagen. Also, wenn's die Ada einmal richtig gescheit herkriegt hast, dann ist das der beste Begleiter. Das Ding gehört in ein Museum. Na, Ada, ich bin froh, dass ich so viel mitnehmen kann. Oh ja, die Kutten nehmen wir uns mit. Für später dann, wenn wir auch mit den Kindern des Atoms zu tun bekommen. Ah, Ada, wo bist denn? Hey! Mausel. Sehen wir uns mal an, was sie so haben. Du, für die hab ich immer was, das kannst du gleich merken. Die zwei nehmen wir mit, beziehungsweise die tun wir, ne, da hab ich nicht so viel mit. Du siehst, Mädel. Ja, ich weiß, der Charakter ist heut schon wieder ein bisschen übermütig. Und irgendwas hat das Spiel heute. Ich glaub, ich muss das von der Cloud runternehmen und auf der eigenen Festplatte speichern. Es ist so abartig mittlerweile mit diesen Clouds. Was ist da? Aludose, schön. Na, okay. So, wir holen uns jetzt einfach einmal diese Technik, die uns da irgendwer zur Verfügung gestellt hat, damit wir wenigstens die nächste Nebenmission einmal abgearbeitet haben. Die Kapelle in Nahant. Das ist doch allerhand. Die Vase nehmen wir mit. Die kenne mer immer brauchen. Aber Asen, das is immer das Wichtigste. Ah, da is das drinnen. Das war's. Naja. Naja, hat sich ausgezahlt. Für das, dass mer da nur einerspaziert sind und den Schas geholt haben, perfekt. Sag ich nicht nein dazu. Okay, was machen wir nun? Was machen wir nun? Hey. Ja, Ma'am. Das weiß ich nicht genau, was wir jetzt noch tun. Wisst was? Ich hab mir's grad anders überlegt. Ich glaub, wir werden das Let's Play da beenden, weil wir haben ja nix mehr zu tun. Haha. Na komm, Ada, geh mir aus der Sonne, meine kleine liebe Wonne. Gut, ja, was machen wir jetzt wirklich? Ich hab e Idee. Ja, genau, da sind wir richtig. Da wollt ich her. Blutkäfer. Schwarze Blähfliege. Na, da kreucht und fleucht's umetum. Nun, das ist recht nett. Ziemlich ungewöhnlich, finden Sie nicht auch? Nö. Das ist nicht ungewöhnlich, meine Kleine, das ist abartig. Warte mal kurz. Normalerweise müsste ja Bethesda den Fehler ja gemacht haben. Jemand da? Oh Gott. Ada, Schatz. Wir kriegen sehr unangenehmen Besuch. Bringen wir es zu Ende. Renn, du dumme Amsel! Nichts. Vielleicht ein beschädigter Sensor? Oh. Ada, ich sag das nochmal. Und ich stirb. Dann geb ich sicher ein Leib verlor. Nur wegen dir. Was? Schon Angst? Naja, ob ich Angst hab vor dir, das weiß ich nicht. Was ist das? Ich geh nur sehr überlegt vor. Du dich nicht können ewig verstecken. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Da ist noch einer. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Aber. Wissen Sie, wohin Sie sind? Wieso fragst du so blöd, Ada, wann du's eh gleich hast? Oh Gott. Doch keine so große Bedrohung. Also die Ada is a Wahnsinn, du. Die fahrt mit die legendären Supermutanten aa, als waren's nix. Ada. Oder Ada, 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 Ada. Mei, das find ich putzig. Das find ich putzig. Teddybären zum Schmusen, auch schön. Na, da uff geh ich jetzt net. Ich will mir einfach nur diesen legendären holen. Fleischsack, das kann. Erinnert Sie das an bessere Tage, Ma'am? Ada. Wah. In der Realität dad i da sagen, ja. Oh Gott. Wart amal, wir haben noch e Waffe mit. Lass mi die mal ausprobieren. Eigentlich en Scheißdreck an Waffen mit. Das is wurscht. Ich weiß nämlich, dass da noch ein Supermutant herin is. Wenn mich meine Erinnerung nicht ad acta führt. Oder waren da Raider? Nö, ich glaub. Das Geräusch da! Was das sein? Ich glaub, wir kriegen glei Besuch. Der Besuch is sicher net wertvoll. Pädagogisch, mein ich. Was? Ich höre was. Er is da. Jetzt kommt er. Vorbei! Das war hoffentlich der letzte. Bist du deppert? Da geht mir jedes Mal der Scheißer. Gepökelte Mistsau, gepökelter Vogel. Wart amal. Wie hat denn das geheißen? Das da brauchen wir. Genau. Das leg ich mir jetzt aber auf die. Okay, wir sind da fertig. Also, wir spazieren gleich wieder obi und holen uns diesen, Entschuldigung, diesen legendären. Weil falls ich ihn net vergiss, is mir dann net zum Blären. Wart mal. Blechdose. Außer er is schon respawned. Was? Oder despawned. Legen wir los. Oh Gott. Da ist irgendwas. Ah. Radiumgewehr. Geil. Wow. Hey. Wie kann ich dienen? Du kannst mir dienen. Das musst du aber net so offensichtlich sagen, weil dann heißt's gar, ich dad di nur ausnutzen. Das probieren wir. Taktisch mächtig, Jagdgewehr. Weg damit. Braucht ja kein Schwein. Warte mal. Eigentlich wollte ich woanders hin mit dir. Aber wie du siehst, wir werden ja permanent abgelenkt. Oh. Hallo Brahmin. Beweg deinen zärtlichen Arsch auf die Seite. Eröffne das Feuer. Meine Karawane anzugreifen. Letzter Fehler. Ah, da muss ich jetzt aufpassen. Nein, nein, mir ist es wurscht. So, Hundi, jetzt werden wir dir mal die Zähne ziehen. Falscher Alarm. Dachte, ich hätte was gesehen. Zeit, das zu Ende zu bringen. Zack, seiner Eder. Du versteckst dich? Was denn? Hast du etwa Angst? Das is nur ein Supermutant. Na komm, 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 komm. Gut, jetzt machen wir das, was wir eigentlich vorhaben. Was wir eigentlich vorgehabt haben. Buah, jetzt red einmal scheiner, hörst du. Jetzt frag ich mich aber nur, wo das war. Ah, das war da unten. Alter, ich weiß oft schon gar nimmer, wo ich anfangen soll. Aber da is nämlich noch einer. Da is ja gleich noch einer. Hey. Das Spiel ruckelt sich halt wieder an. Ah, ich muss das Spiel aus der Cloud entfernen. Weil das halt's da net aus, dieses Geruckel. Ja, wie ich mir's gedacht hab. So. Schatz, komm her. Aufgepasst. Was kann ich für dich tun? Ja, du brauchst mich. Das is immer so putzig, weißt, auf der einen Seite sind die Charaktere immer per Sie mit dir und dann, wenn du so was tust, sind sie auf einmal per Du. Naja. Ich mein, ich find's eh putzig, braucht ma net reden, gell? Schrott. Ich find's ja eh putzig. Da is ja geschossen worden, hä? Ich habe etwas entdeckt. Ja, ja. Naja. Nö. Du bietest mir so viel Rückendeckung, dass ich mir da keine Sorgen mach. Okay. Und das, was ich eigentlich machen wollt, kann ich jetzt net machen, weil ich zuerst schauen muss, dass ich das Spiel ein bissl ruckelfreier krieg, weil das is jetzt eine Katastrophe. Weil komischerweise diese Ruckelorgien, die hab ich nämlich in Generation Zero auch nur beheben können, weil ich von der Cloud weggegangen bin, von Steam, und die ganzen Spielstände auf meinem PC gespeichert hab. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Schon passiert. Da warst du zu spät, meine kleine Maus. Habt ihr das gehört? Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Aber ich sie hasse, Alter. Wenn etwas hier war, dann ist es jetzt fort. Richtig, aber du Amok rennst. Genau. Der Brahmin. Eine Eitrige, auch schön. Mamma mia. Da liegt ja mächtig Loot. Da tu. Mach sie fertig. Weißt was? Wir geben's uns einmal. Ich will's einmal gemacht haben. Genau. Gut gemacht, Ma'am. Ja, danke schön. Es wird schwierig werden, in dieser Unordnung etwas Nützliches zu finden. Aber das hast du auch noch nicht ganz kapiert. Genau wie die alle anderen 16 oder 17 Begleiter. Ihr werdet das nie verstehen. Wir brauchen nix Nützliches. Wir brauchen den Scheiß nur, dass wir da einen Scheiß aufbauen. Genau. Ich werde dazu gezwungen, etwas aufzubauen, was ich gar nicht will, ne? Weil derjenige, der mir die Aufgaben gibt, ist was Höheres, genau. Unser Stümperlieserl is a bissel a Cool. Wahnsinn. Wahnsinn, was du da net alles findst. Hä? Sehen Sie sie, Ma'am? Na, weil du bist schneller. Weil bis mei Hirn des registriert hat, dass da was is, is schon wieder vorbei mit der Gaudi. Aufgepasst. Ich helfe gerne. So, du musst jetzt noch a bissel was nehmen, mein Schatz. Der hat leider ärger überladen wie irgendwas, ne? Du, schau, was die tragen kann. Es is a Freud. Sonst hab ich eigentlich nix mehr, außer da vielleicht irgendwas. Aber da minimiert es ja mittlerweile auch schon a bissel, wie du siehst. Ja, mein Mausradl spinnt schon a bissel. Ja, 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 ey, das passt schon. Schon in Ordnung. Du brauchst dir da mal keine Gedanken machen. Aber normalerweise is ja da einmal so a Joghurtbär. Wo is denn der? Wenn ich das nur wüsst, wo ich hätte hingemüsst. Es juckte stark an der linken Brust. Aus! Na mit. Was is da herinnen? Ja, ich glaub, bevor ma in den Vault 81 marschieren, werden ma da einen kleinen Zwischenstopp machen. Ich werde mich um bessere Performance bemühen, weil diese mich gerade etwaig ein bisschen klein wenig in die Verständnislosigkeit bewegt und mir meinen Verstand raubt. Allerdings, wo ist Ich bin ja net deppert, oder? Oder bin ich's schon? Ich hörte einen Joghurtbär. Hab ich's net gesagt? Wo ich mir zwar nimmer sicher bin, gegen den, ma, das schaut geil aus. Gegen Kellogg haben wir schon gekämpft, gell? Ui, sonst tät ich Spür net nach der Mission fragen. Na gut, bevor wir da jetzt in den Vault 81 gehen, werden wir die, Aufgepasst. werden wir die Ada noch einmal beladen mit dem bissel, was wir halt noch haben. Und in der nächsten Aufnahme gehen wir dann wirklich rein. Bis zum nächsten Mal. Baba!